So, herzlich willkommen zum nächsten Let's Boss Show von Sound of Death mit dem lieben Bloody Knights. Immer noch. Ja. Genau, also Sounds. Schaut so aus. So ein bisschen blau. Und ja, sag du mal seine Daten. Seine Attack-Rate ist 282 bis 292 dem Game. Er ist ein Melee-Boss und hat 8025 HP und befindet sich auf Cardiff. Befindet sich auf Cardiff in der Cardiff aber Dunkmine. Zweimal gibt es ihn, und zwar einmal im Thieves Shelter und einmal in dem oberen Miners Rest. Ja, hier. Er ist Level 15 und hat eine Attack-Hit-Rate von 155. Von was? Eine Attack-Hit-Rate von 155. Okay, gut. Dann wollen wir ihn mal ziehen. Joa. Ja. Das war halt Sound. Und ja. Wir gehen jetzt zum nächsten Boss. Bis zum nächsten Let's Boss Show.